Hallo ihr Lieben, willkommen bei So Halt. Hier wartet der My Little Box Adventskalender. Das ist der zweite erst überhaupt und das ist der ganz neue von 2022. Ich bin so gespannt darauf. Was dich in dem Video erwartet, ist erstmal ein paar Infos über den Adventskalender, was er kostet, was für ein Wert da drin ist und danach werden wir ihn auspacken. Das habe ich ja letztes Jahr nicht gemacht, aber ich glaube, ihr steht da schon drauf, schon mal zu sehen, was da alles drin ist und ich auch. Dieser Kalender kostet 60 € für Abonnenten und 69 für Nicht-Abonnenten. Also muss gar kein Abonnent sein von My Little Box, wenn du den kaufen willst. Der Wert, der da drin ist über 300 €. Also von den Produkten, und zwar 320, um genau zu sein. Drin enthalten sind nicht nur Beauty-Produkte, sondern auch Accessoires, und zwar 10 Accessoirestücke und 14 Beauty-Produkte, und das sind von Marken, die du auch schon aus der My Little Box immer kennst. Ich spicke jetzt hier mal, und zwar unter anderem von Barbour, von Terre de Mars und von Gretel und viele mehr. So kommt er an und ich finde es wunderschön mit dieser Seidenschleife. Wir öffnen ihn mal. Es ist wie so ein französisches Schloss, finde ich, gestaltet. Und dann geht es auf und wir sehen in ein Haus hinein. Und übrigens, du kannst den Kalender auch immer wieder verwenden. Das sind einzelne Pappschachteln. Die kann man einfach wieder befüllen. Jetzt kommt der Spoiler-Alarm. Ich werde jetzt den Kalender auspacken, der Reihe nach. Oh mein Gott, das ist jetzt schon wie Weihnachten. Die Vorfreude ist ja irgendwie auch die größte Freude, oder? Und wer keine Lust auf diesen Spoiler hat, der sollte jetzt vielleicht abschalten, weil jetzt schauen wir rein. Also, das erste Türchen. Wer hat es schon gefunden? Wo ist Türchen 1? Das ist 19. Ich bin blind. War hier in der Mitte. Türchen 1. Enthält einen Nagellack von Essie. Wunderschöne Farbe, finde ich. Ich liebe so Koralltöne und das ist so ein Korallrot. Also Nagellack geht ja immer, auch wenn ich der Fan von UV-Nagellack eigentlich bin. Was ist denn das hier eigentlich? Hier steht gar keine Nummer drauf. Ein Kuschelgetränk. Welche Nummer? Vielleicht bleibt irgendeine Nummer übrig. Schauen wir mal. Nummer 2, habe ich schon gesehen. Da. Nummer 2. Ein Haargummi. Ein Leinenhaargummi. Ganz hübsch. Ja, das ist auch nett. Von My Little Beauty wahrscheinlich selber, aber es ist gar kein Annäher dran. Also es ist ja auch echt so, dass man Haargummis ständig verlegt. Kann man immer nie genug davon haben. Die Nummer 3. Achso, es kann sein, dass der Kalender jetzt einstürzt, wenn ich die jetzt nicht mehr wieder zurückpacke. Deswegen sollte ich das wahrscheinlich tun. So, die Nummer 3 ist etwas größer und sehr leicht. Was Festes. Ah, den kenne ich schon. Der ist von My Little Beauty und zwar ein Lidschattenstift. Oder war das ein Bronzingstift, den ich da hatte? Also es sieht sehr ähnlich aus wie was schon mal in der My Little Box war. Wir probieren ihn direkt aus. Oh, ganz, ganz zart und samtig. Und das kann man dann so als Lidschatten verblenden. Finde ich eine nice Farbe für den Winter. Also geht immer. Und suchen wir Türchen 4. 4 ist hier oben. Hört sich auch gut an. Oh. Wenn ihr es sehen könntet, das ist cool. Plätzchenausstecher. Also am 4. Dezember wird gebacken. Und oh, ist das schön. Das sind 2 Lebkuchenmännchen, ein kleiner und ein großer. Und da kann man ja dann auch, also ich mache immer so gerne Marmeladenplätzchen. Also man könnte einen großen und dann mit dem kleinen innen ausstechen. Spitzbuben heißen die auch manchmal beim Bäcker. Mega hübsch. Da steht sogar My Little Box drauf. Ich liebe solche Details. Und auf dem Bändchen übrigens auch. Ah, und hinten steht noch was. Das war bei den anderen aber nicht. Da habe ich auch schon drauf geschaut. Hier ist ein Rezept für 10 Haselnuss-Zimtküchlein. Oh, cool. Ein ganzes Rezept ist dabei. Also das heißt, am 4. Dezember muss wirklich gebacken werden.
für den Nikolaus, der 5. Der 5. ist hier. Hört sich auch so fest an, ist auch ganz schwer. Wow, da kommt ein Duft. Oh mein Gott. Ich glaube, es ist Seife oder sowas in der Art. Eine feste Spülung für trockenes Haar. Also festes Shampoo. Kennt man ja schon, wie so ein Seifenstück. Und das ist jetzt eine Spülung in fester Form. Finde ich cool, ohne Plastik. Es riecht so gut nach Mandeln. Oh, Macadamia und Orangenblüte. Ich habe es jetzt mit Mandeln in Verbindung gebracht. Das ist Naturkosmetik von der Marke Cher. Wobei ich auch gelernt habe, dieses Naturkosmetik-Emblem ist nicht geschützt. Also muss man trotzdem noch auf die Inhaltsstoffe schauen. Hier heißt es aber frei von Mikroplastik, Mineralöl, Parabenen, Silikon, Alkohol, Nanopartikeln und Farbstoffen. Das ist ja doch schon mal sehr gut. Und die Inhaltsstoffe müsste man sich im Detail anschauen. Ich sehe jetzt auf den ersten Blick nichts. Also das kann ich jetzt auch nicht so schnell überfliegen. Türchen Nummer 6 ist ja der Nikolaustag in allen Bundesländern außer Bayern. Schauen wir mal. Also hier steht hinten jetzt wieder nichts mehr drauf. Oh, das ist auf jeden Fall schon ein größeres Geschenk. Und zwar von Avène Lotion Tonic. Eine Tonic Lotion für trockene und sehr trockene Haut. Soll man zuerst abschminken, reinigen und danach dann dieses Wasser auftragen. Es ist ein mildes Gesichtswasser zur Erfrischung und Beruhigung der Haut. Mit Avène habe ich bisher wirklich nur gute Erfahrungen gemacht. Das ist eine sehr hochwertige Marke und ich habe immer das Gefühl, dass die Produkte sehr gut sind. Dieses im Speziellen kenne ich jetzt nicht, aber es sieht toll aus. So, Türchen 7. Wo bist du? Wo bist du? Oh, da steht hinten wieder etwas geschrieben und zwar Seifenmitender. Aha, Peelingbeutel. Peelingbeutel. Oh, das ist auch hübsch. Ein Beutelchen und da hinten steht es erklärt. Hier soll man seine Seife reingeben und das dient dann als Handschuh. Der bändigt all die winzigen Seifenreste, die einem durch die Finger flutschen, wenn man im Seif-mich-ein-Modus ist. Dieses Beutelchen ist aus weihnachtlichem Sisal, einer Faser, die aus der Agave gewonnen wird, gewebt und hat eine natürliche Peeling-Wirkung. Also Seife rein und abpeelen unter der Dusche. Das ist eine tolle Idee. Viele steigen ja jetzt auch von ihren Duschgels um in flüssiger Form auf feste Form. Also ist sowas auf jeden Fall sinnvoll. Türchen Nummer 8 ist hier drüben. Oh, hier steht eine Uhrzeit geschrieben, hinten steht nichts. Es ist schwer, fühlt sich wieder nach einer Flüssigkeit an, würde ich mal so fast raten. Oh, ein Parfüm von Christina Aguilera, Cherry Noir. Okay, das müssen wir ausprobieren. Hattest du schon mal ein Parfüm von Christina Aguilera? Also ich nicht, muss ich ehrlich gestehen. Es sieht sehr, sehr blumig aus. Ich finde die Farben toll, ehrlich gesagt. Nur das Blumige, ich glaube, das deutet darauf hin, dass es sehr süß ist. Das Fläschchen ist auf jeden Fall edel, sehr toll. Es ist immer schlau, sich ein Parfüm direkt an die Hand zu sprühen, wenn man gar nicht weiß, ob es einem gefällt. Es ist sehr gut, sehr süß, aber wirklich gut. Oh mein Gott, riecht total schwer. Süß, nach Moschus, nach Blumen, also und ich finde nach Vanille. Diese Vanillenote ist auf jeden Fall dabei. Ist etwas für eine Ausgehnacht, für einen besonderen Abend. Jetzt ist jetzt nichts für jeden Tag in der Arbeit, würde ich jetzt sagen. Aber für einen tollen Abend ist es auf jeden Fall geil. Also ich stelle mir gerade so vor, wenn man so ein Abendkleid anhat, dann braucht man auch einen edlen Duft und dann ist das wirklich eine Wahl dafür. Riecht gut. Nummer 8 kommt wieder hinein und wir suchen die 9. 999. Hier. Auch so groß. Das ist echt verrückt, was für Sachen da drin sind.
Von Cardi. Oh mein Gott, ich liebe Cardi. Ein Vitality Grow. Was ist das? Was macht das? Ein Haaröl. Und zwar für gesunde Kopfhaut, kräftiges Haar, nährt das Haar und beugt Haarausfall vor. Oh Gott, das ist so gut. Außerdem soll es Glanz verleihen und Wachstum fördern für die Haare. Was alles drin ist. Okay, Rosmarin, Boxhornklee und Bringaraic oder so. Und Cardi ist wirklich eine tolle Firma. Die machen Naturkosmetik, bringen so das Ayurveda da rein. Also Ayurveda ist ja, sage ich jetzt mal, die Gesundheitskunde von Indien. Beziehungsweise auch, glaube ich, in der Medizin wird es angewendet, bei verschiedenen Leiden. Und Ayurveda ist so die Kraft der Natur. Und die Cardi-Produkte, die ich bisher hatte, die haben unfassbar gut gerochen. Und ich hatte so eine Gesichtsmaske, die war so toll. Das ist jetzt auf jeden Fall ein Haaröl. Und warum ich gerade so begeistert war wegen dem Haarausfall, weil ich verliere zurzeit Haare, das ist unfassbar. So viele Haare. Ich weiß nicht, woran es liegt. Ich hoffe, es liegt nur am Herbst, an Jahreszeitenwechsel. Aber da ist auf jeden Fall das gut, um gleich mal schon gegenzuwirken. Und wir riechen mal gleich dran. Gerade halten hilft vielleicht. Kommt hier nichts. Jetzt! Oh ja, das riecht sehr nach Kräuter. Also wie ein Saunaaufguss. Ohne Schmarrn, das riecht wirklich wie ein Saunaaufguss. Nach Zirbenholz und Kräuter. Ich bin jetzt auch ein bisschen verschnupft. Trotzdem rieche ich es, also wahrscheinlich ist das jetzt gerade auch gut gegen meinen Schnupfen. Und man soll 2 bis 3 Hübe davon nehmen und dann ins trockene Haar und die Kopfhaut einmassieren und 30 Minuten oder über Nacht einwirken lassen und dann ausspülen. Ist auf jeden Fall kein Trockenöl, also es zieht nicht sofort weg, es ist immer noch da vorhanden. Es riecht unfassbar gut, unfassbar. Also wer von euch auf Saunaaufguss steht, für den ist es was wie für mich unglaublich. Und wenn man sich dann gerade im Winter dann so schön ins Bett einlümmelt und gemütlich, dann die Wärme der Kopfhaut, dann glaube ich, wirkt es auch wahrscheinlich wie so ein Saunaaufguss. Kann ich mir gut vorstellen. Also das ist auf jeden Fall mega, dieses Produkt. Hier hinten steht noch was drauf. Ein Fest für deine Haare. Hier ist nochmal was erklärt über Cardi und dass es zertifizierte Naturkosmetik ist. Und darauf stehe ich extrem, weil da weiß man einfach, dass man gute Sachen drin hat. Nummer 10 suchen wir jetzt. Ich glaube, ich laber viel zu viel. Oh, mein Akku ist schon leer. Ich muss mal Akku wechseln. Das Video wird unfassbar lang, glaube ich. Aber da müsst ihr durch. Hilft nichts. Frischer Akku, weiter geht's. Jetzt erstmal einen Schluck trinken. Suchen wir die Nummer 11. Hier, ich habe sie. Das ging schnell. Wow, das ist auch so schwer. Hinten steht nichts. Es kommt wieder so ein Päckchen raus. Was ist es? Was ist es? Von Barbour. Ein Cleansing Öl mit Phytoactive. Sieht aus wie eine Originalgröße. Bei denen glaube ich auch Originalgröße. Bei den Parfümen bin ich mir nicht ganz sicher. Hier heißt es Barbour. Hat die natürlichen Reinigungskräfte von Wasser und Öl miteinander verbunden. Geh auf! Oh, 2 Sachen in Plastikbehältern. Das finde ich jetzt ein bisschen merkwürdig, warum sie da Plastik verwenden. Also das ist in 2 Phasen Ölreinigung und man nimmt zuerst das für die Tiefenreinigung und dann nimmt man das andere, das Phytoactive Cleansing, und reinigt damit nochmal drüber. Sieht jetzt nicht so ganz edel aus, wie ich es von Barbour gewöhnt bin, dass sie hier so Plastikbehälter verwenden. Da kann jetzt My Little Box, glaube ich, nichts dafür. Ansonsten eine schöne Sache, 2 Phasen Ölreinigung. Da schwören ja ganz viele drauf, dass sie dadurch viel reinere Haut bekommen. Und dann suchen wir die Nummer 12. Hier. Geht's schneller? Oh, das ist ganz leicht. Da ist irgendwas Kleines drin. Ja. Schmuck. Eine Haarspange. Ja, genau. Eine Haarspange ist das wahrscheinlich. Ja, nice. Mal schauen, wie sie funktioniert. Oh ja.
Na, was meint ihr? Macht schon was her. Also da passt schon eine dicke Strähne rein. Sehr hübsch. Das war eins der Accessoires. Und Nummer 13, wo bist du? Hier. Oh, 13 ist was Kleines. Wieder schwerer. Hört sich auch wieder voll an. Nuxi. Oh, ich liebe Nuxi. Ohne Schmarrn. Oder Nux, wie man spricht. Weiß ich nicht so genau. Und das ist ein Body Oil. Auch mit Haselnuss. Hatten wir doch gerade schon Haselnuss, oder? Ein Körperöl im Winter ist halt auch immer so gut, weil man oft so trockene Haut kriegt. Schauen wir mal, wie das sich verteilen lässt. Oh, das riecht sehr gut edel. Wow, sehr, sehr gut. Ein sanfter, gedeckter Geruch. Ich habe jetzt vielleicht auch ein bisschen viel genommen für die kleine Stelle hier. Es braucht ein bisschen, bis es jetzt einzieht. Das riecht auf jeden Fall unglaublich gut. Das ist auch dieser Nuxi-Geruch ist wieder da. Ich habe schon so ein also Körper- und Haaröl, das ich so gerne verwende, aber am liebsten für die Hände tatsächlich. Und dieser Geruch ist da auf jeden Fall dabei. Jetzt ist es langsam eingezogen und es macht eine sehr, sehr schöne Haut. Bisher kann ich mich mit dem Inhalt nicht beschweren, muss ich sagen. Das muss ich wieder einbauen, sonst fällt mir der Kalender zusammen. Wir brauchen jetzt die Nummer 14. Was längliches. Oh, das ist ganz, ganz leicht. Mega leicht. Und hier hinten steht wieder was drauf. Puder und Farben. Vielleicht was zum Schminken. Ein Pinsel. Der ist ganz schön. Oben Gold. Na, geh raus. Von My Little Box gebrandet. Ja, der ist eigentlich ein ganz schöner Lidschattenpinsel ist das. Und stelle ich mir auch gut zum Verblenden vor. Vielleicht dann gleich von dem Lidschatten, den man hier dabei hatte. Bietet sich ja an. Einigermaßen fest, etwas weich, also für Auftragen und Verblenden beides geeignet. Und dann sind wir Nummer 15. Wo bist du? Hier. Wieder schwerer. Wieder ein Fläschchen mit Pumpspender. Organic, vegan, I und M. Und das ist ein AHA und BHA Serum mit 8% AHA, 3% BHA. Es war einfach ein Serum mit Peeling-Effekt. Ich schwöre ja wirklich auf Fruchtsäure. Das habe ich euch schon oft erzählt. Und das ist Fruchtsäure, also es sind zwei verschiedene Fruchtsäuren hier vereinigt. Ich kann jetzt nicht auf die Schnelle die ganzen Inhaltsstoffe hier abchecken, aber es steht auf jeden Fall drauf. Naturkosmetik, made in Berlin. Also von dem her hört sich das auf jeden Fall schon mal ganz gut an. Fruchtsäure hilft einfach dabei, die Haut zu peelen und dass sie sich klärt, dass die Mitesser sich nicht so reinsetzen können. Also wenn du regelmäßig Fruchtsäure nimmst, ist deine Haut reiner, hat weniger Pickel, Mitesser. Und gleichzeitig hilft es auch gegen Falten sehr, sehr gut. Also das kann man immer gebrauchen. Und wer noch keine Fruchtsäure zu Hause hat, also ich habe schon verschiedenste Produkte, die ich abwechselnd verwende. Manche öfter, manche nicht so oft, aber das werde ich auf jeden Fall mal ausprobieren. Dann gehen wir weiter zu Nummer 16. Die habe ich schon gefunden, weil die ist nämlich hier ganz unten versteckt, wo ich jetzt alles davor gebaut habe. Das ist ganz schwer, deswegen haben sie es auch unten reingelegt, wahrscheinlich. Das ist schlau. Oh, ein ganz großes von Terre de Mars. Das habe ich ja vorhin vorgelesen. Und zwar ein Shampoo. Sehr cool. Ein revitalisierendes mit Kaffeeextrakt, Verbene, Wheat-Protein. Ja, hört sich ganz gut an. Riechen wir mal. Das riecht sehr, sehr frisch, sehr kräuterig auch. Anders kann ich es jetzt gar nicht beschreiben. Hier ist auch ein Siegel drauf und zwar Biokosmetik. Gehen wir zu Nummer 17 über. Ja. Shampoos kann man immer gebrauchen, also das ist ein Verbrauchsprodukt, deswegen bin ich sehr froh, wenn sowas drinnen ist. Die Nummer 17 ist ganz leicht schon wieder. Hörst du es klappern? Irgendwas
hartes. Hier heißt es Peeling-Schwamm. Peeling-Schwamm? Oh ja, tatsächlich. Ein schöner grüner Peeling-Schwamm. Das ist ein Cognac-Schwamm auch wieder. Wenn der mit Wasser in Kontakt kommt, wird er weich und dann kannst du dich schön abseifen mit deiner Lieblingsseife. Die Nummer 18 suchen wir hier. Groß und leicht. Ein Schächtelchen ist im Schächtelchen, komm raus. Von Caudalie. Ich liebe Caudalie, das sind wirklich tolle Produkte. Und was ist das jetzt aber? Ein Hydrant? Eine Augencreme. Die benutzen auch, also das sind Plastikverpackungen, aber die sind angeblich 100% recycelbar. Die kann man auch zurückschicken, dass Caudalie die für einen selber recycelt. Das finde ich eine tolle Idee. Und die benutzen die Inhaltsstoffe von der Weintraube. Und der Wein hat ganz tolle Wirkungen auf die Haut und verjüngt und hat wirklich tolle Enzyme. Dieses Produkt ist deshalb wahrscheinlich genauso toll wie alle, die ich bisher kannte, und ist eine Brightening Eye Cream. Sehr cool. Oh, und die 19 ist gleich auch hier oben. Die habe ich ja schon, über die bin ich gerade schon so oft gestolpert. Leicht wieder. Schächtelchen? Nein. Pinsel? Oh ja. Hinten steht wieder etwas, und zwar ein Spatel zum professionellen Auftragen von Hautpflege. Kein Pinsel. Aha, schau mal. Das ist ganz cool, weil du kannst dann quasi deine Creme so rausnehmen, sie auftragen und das Spatel danach reinigen. Es ist halt viel hygienischer, als wenn man mit dem Finger da immer reingeht. Oder auch sehr cool, damit die Gesichtsmaske rauszuholen. Tolle Idee und wirklich sehr, sehr hübsch. Gelungenes Produkt, super edel sieht es aus. L-Carnosine Anti-Age Cream. Eine Creme von Dr. Susanne von Schmiedeberg. Kenne ich überhaupt nicht. Eine Anti-Aging Cream für trockene Haut. Mit Niacinamid sehr gut. Mit Urea. Auf den ersten Blick sehen die Inhaltsstoffe ganz gut aus. Jetzt rieche ich natürlich nur Nuxi. Aber die hat, das muss ich vielleicht nochmal woanders testen, die hat einen blumigen Duft, schmilzt ganz schön auf der Haut. Sehr schön angenehmer, sanfter Duft. Sanft blumig würde ich es benennen. Die 21. Ganz leicht. Ist da überhaupt was drin? Ja, oh, süß. Ein kleines Täschchen. Kann man auch immer gebrauchen. Ich habe diese My Little Box Täschchen überall verteilt für alles Mögliche. Für ein bisschen Kleingeld für unterwegs oder die Kaugummis, damit die in der Handtasche schön aufgeräumt sind. Also da finde ich immer eine Idee. Ich liebe dies. Ich finde es toll, dass sie das eingebaut haben. Es gehört einfach dazu. So, dann die 22. Wo hast du dich versteckt? Hier oben. Groß und schwer. Laut. Hup. Grün. Und was kommt hier raus? Ein Elixier Botanik. Ein Serum für die Nacht. Und zwar sauerstoffspendende Mikroalgen und Kapuzinerkresse aus der Bretagne. Das ist Naturkosmetik von Yves Rocher. Wow, das sieht aufregend aus. Mit so, ups, jetzt habe ich daneben getroffen, mit so kleinen blauen Partikeln. Ein flüssiges Serum, riechen wir mal dran. Oh, sehr parfümiert, aber das ist bei Yves Rocher ja immer der Fall. Riecht sehr stark. Oh, aber so gut. Also wirklich sehr, sehr gut nach frischem Duschgel, frisch gewaschen. Sehr, sehr angenehm und rein der Geruch. Das wirkt auf die Haut anscheinend ähnlich wie Melatonin, antioxidativ und schützend. Und achso, vor Gebrauch sollte man das schütteln, das habe ich jetzt nicht gemacht. Melatonin ist das Hormon, das beim Schlafen ausgeschüttet wird, dass man müde wird und schlafen kann. Und hier heißt es jetzt, das ist wie ein Melatonin für die Haut, dass sie beruhigt wird vielleicht.
2 Türchen haben wir noch. Ich hoffe, du bist gespannt. Schauen wir mal in die Nummer 23. 23 hier. Was Kleines. Ich habe schon gesehen. Wow, super schön. Ein kleiner Armreif. Hübsch. Ja, das ist toll. Sowas mag ich auch immer. Ich meine, die halten, das ist Modeschmuck, die halten nicht immer ewig mit ihrer Farbe, aber für zwischendurch ist es ganz toll, dass bei My Little Box immer mal wieder was Neues drin ist. Von Schmuck. 24, jetzt bin ich sehr gespannt, was sie als Highlight genommen haben. Das ist auf jeden Fall ein sehr kleines. Hinten steht drauf und Gretel. Ein Lippenstift. In das 24. Türchen. Nummer 8, Red Poppy. Wow, für Weihnachten ein neuer roter Lippenstift. Geh auf, wir wollen ihn swatchen. Die Marke und Gretel kenne ich gar nicht, ehrlich gesagt. Wow, aber schau mal bitte, wie edel dieser Lippenstift aussieht. Alleine nur von außen, ich habe die Farbe noch gar nicht gesehen. Oh, schön. Kein Knallrot diesmal, sondern ein Rotbraun. Toll, samtig, schöne Farbe, wow. Passt vor allen Dingen zu dem Lidschattenstift, hervorragend. Unfassbar schön. Darüber freue ich mich sehr. Ich finde es ein gelungenes 24. Türchen, so ein edler Lippenstift. Auch mal hier eine neue Marke kennenzulernen, vor allen Dingen. Targa-Rot heißt die Farbe. Made in Italy und vor allen Dingen, hier ist auch das Siegel drauf für Naturkosmetik. Finde ich sehr gut. Ja, das war der Adventskalender. Bis auf eine Box, die ich ganz am Anfang schon entdeckt habe, weil keine Nummer drauf steht. Und da schauen wir jetzt noch rein. Das ist jetzt unser Türchen 25. Geheimfach steht hier hinten. Öffne, wenn du Lust auf ein wärmendes Getränk hast. Dann steht hier noch mehr. Das lesen wir jetzt aber noch nicht alles. Panda Tea, Cozy Chai und Choco Zen. Cool. Einfach als Gimmick obendrauf. Finde ich süß. Finde ich eine schöne Idee. Achso, das lassen wir auch mal draußen. Also es ist viel. Der Wert von über 300 € ist durchaus da. Und dafür, dass man als Abonnent nur 60 bezahlt, ist es echt reichlich geboten und das ist doch durchaus bezahlt. Also da kriegt man mehr, als man reingesteckt hat und so soll es sein bei dem Adventskalender. Ich finde es toll. Mir hat er gut gefallen. Deine Meinung interessiert mich noch, falls du dir den Spoiler überhaupt angeschaut hast. Wer weiß. Den Link zum Adventskalender kriegst du unten zum Nachkaufen, falls du Lust drauf bekommen hast, falls es noch einen gibt. Letztes Jahr war der super schnell weg. Und wenn du noch mehr Adventskalender sehen willst, dann abonniere mich, denn ich habe schon den nächsten, der steht schon hier bereit im Petto, den ich demnächst auspacke. Bis dann. Ciao.